Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Friede sei mit euch. Heute ist ein großer Tag der Freude, dass wir zusammen den Abschluss des Lutherjubiläums begehen können. In der katholischen Kathedrale. Da sieht man, dass die Kirchen ein großes Stück zusammengerückt sind. Das ist nicht nur ein Rückblick auf Martin Luther, sondern auch einen Ausblick auf die Zukunft. Es ist uns eine große Ehre, königliche Hoheit, dass Sie bei uns sind und so uns ermutigen, diesen Weg des Zusammens zu gehen. Ich möchte auch dem apostolischen Nuntius danken. Merci, Monseigneur, Excellence, d'être ici et de prier avec nous. Natürlich den Mitorganisator, den Botschafter der Bundesrepublik Deutschland und alle Leute aus dem öffentlichen Leben, aus den Kirchen. Erlauben Sie mir, einen kleinen Text vorzulesen. Es stammt aus der gemeinsamen Erklärung von Munib Yunan und Papst Franziskus in der Begegnung in Lund. Wir wenden uns an alle lutherischen und katholischen Gemeinden und Gemeinschaften, unerschrocken und schöpferisch, freudig und hoffnungsvoll bezüglich ihres Vorsatzes zu sein, die große Reise, die vor uns liegt, fortzusetzen. Mehr als die Konflikte der Vergangenheit wird Gottes Gabe der Einheit unter uns die Zusammenarbeit leiten und unsere Solidarität vertiefen, indem wir uns im Glauben an Christus näher kommen, indem wir miteinander beten, indem wir aufeinander hören und Christi Liebe in unseren Beziehungen leben, öffnen wir uns Katholiken und Lutheraner der Macht des dreieinigen Gottes. In Christus verwurzelt und ihn bezeugend erneuern wir unsere Entscheidung, treue Boten von Gottes grenzenloser Liebe für die ganze Menschheit zu sein. Et d'être les témoins de l'amour de Dieu pour toute l'humanité est une mission bien trop grande pour une seule communauté, pour une seule Église. Nous sommes appelés à le faire ensemble. ...500 Jahre Reformation, lohnt sich das, da zurückzudenken und zu fragen, was das bedeutet, das ist lange her. Für manchen interessant, manches dabei auch wirklich spannend, aber manches kann man auch getrost wieder vergessen. Was aber spannend ist, Reformation heute, die Erneuerung der Kirchen, unserer Kirchen, heute in unserer Zeit vom Evangelium von Jesus Christus her. Und das ist unser gemeinsames Anliegen. Es war es in den 1,5 Jahren bei allen Veranstaltungen zu fragen, wie müssen wir heute Kirche sein? Wie müssen wir in Zukunft Kirche sein vom Evangelium Jesu Christi her? Und es freut mich, dass wir diese Veranstaltung gemeinsam durchführen konnten und jetzt diesen Gottesdienst hier in dieser Kathedrale feiern können. Das freut mich, dass Sie dabei sind. Und ich hoffe, Sie freuen sich auch auf diesen Gottesdienst. Freuen Sie sich? Schön. Ich hoffe, es geht Ihnen auch gut und Sie fühlen sich wohl. Ja? Das ist wichtig, denn wir wollen uns ja erneuern. Und auf was Neues lässt man sich nur ein, wenn man sich innerlich
offen und wohl fühlt. Wir wollen uns in Bewegung setzen lassen, durch den Geist Gottes neuen Schwung und neue Kraft verleihen lassen. Denn darum geht es heute, dass Jesus Christus selbst uns wieder neu anfüllt, um unsere Kirchen zu erneuern. Und dazu wünsche ich uns allen die Dynamik des Heiligen Geistes. Erneuerung vom Ursprung des Glaubens her. Das ist auch die zentrale Herausforderung für die katholische Kirche in diesen Zeiten des Umbruchs. In der Sorge, dass der Glaube die Menschen zu Gott bringt und leidenschaftliche Liebe neue Wege zu den Menschen eröffne, schauen wir mit Dankbarkeit gemeinsam auf das Reformationsjubiläum zurück, wo in unterschiedlichen Veranstaltungen gemeinsame Anliegen gestärkt wurden. Zum Abschluss dieses Festjahres freuen wir uns besonders auch auf katholischer Seite über diesen ökumenischen Gottesdienst und über jede und jeden Einzelnen, der heute Abend gekommen ist. Wir sind Brüder und Schwestern in Christus. Und im Raum dieser Kathedrale hat jeder seinen Platz. Bitten wir deshalb den Herrn um seinen Geist, der uns als Getaufte auf Wegen der Einheit stärken möge und uns alle in Christus eine. Martin Luther war der Reformator vor 500 Jahren, ein Mensch mit vielen Schwächen, aber eines hat er uns alle gelehrt: Wenn es um Erneuerung geht, dann schaut auf Christus. Schaut nicht auf irgendetwas anderes, auf den Zeitgeist oder sonst etwas, sondern schaut auf das Evangelium von Jesus Christus. Von daher soll Erneuerung geschehen. Und das wünsche ich uns, dass das ein Stück weit heute Abend geschieht. In unseren Herzen, in unserem Leben, in unseren Kirchen. Erneuerung vom Evangelium Jesu Christi her. Dazu segne uns Gott. Und wir feiern diesen Gottesdienst, unsere Verheißung, wo 2 oder 3 in meinem Namen versammelt sind. Da bin ich mitten unter ihnen. Und nun stimmen Sie kräftig ein in das erste Lied: Nun singe Lob, du Christenheit. Sie dürfen sich setzen.
Gnädiger Gott, der du seit jeher die Deinen aus der Knechtschaft geführt hast, durch Jesus Christus hast du auch uns zur Freiheit befreit. Wir erinnern uns der Reformation vor 500 Jahren. Lass uns in diesem Gottesdienst gemeinsam auf Gottes Wort hören, Jesu Botschaft von der Freiheit begreifen. Sein Evangelium macht uns los von dem Gesetz der Angst, das unseren Wert an Leistung bindet und uns verkrümmt in die ständige Sorge, ob wir genügen, vor anderen Menschen und vor dir. Er richtet uns auf durch das Wort deiner Gnade und öffnet uns den verengten Blick für die Weite deiner Gerechtigkeit. Gott, gründe unser Leben in ihm, stärke den Glauben, der in tätiger Liebe unserer Hoffnung Gestalt gibt. Denn einen anderen Grund kann niemand legen als den, der gelegt ist, welcher ist Jesus Christus. Amen. Heute vor 500 Jahren. Das Datum des 31. Oktober 1517 verbirgt unzweifelhaft, dass Luther seine Thesen an diesem Tag an seinen unmittelbaren kirchlichen Vorgesetzten, den Bischof Hieronymus Schulz in Brandenburg an der Havel, schickte. Wichtiger freilich war ein zweiter Brief, den Luther am selben Tag versandte, um seine Thesen an Albrecht von Brandenburg zu schicken. Da Albrecht als dem Jüngeren das brandenburgische Kurfürstenamt versperrt war, hatte er sich zum geistlichen Stand entschlossen. In kurzer Zeit hatte er eine Reihe kirchlicher Leitungsämter übernommen und war dadurch, wie sein Bruder, Kurfürst. Die nach kanonischem Recht unerlaubte Häufung geistlicher Ämter musste er der Kurie bezahlen. Der Verkauf von Ablassbriefen war für ihn deshalb von großer Bedeutung. Dass er damit eine Bewegung wie die Reformation auslösen würde, lag bestimmt nicht in seiner Absicht. Was hat uns nun die Reformation gebracht? Es sollte sich zeigen, dass damit nicht nur ein Verlust an Einheit, sondern auch ein Pluralisierungsschub verbunden war, der sich für die kulturelle, gesellschaftliche und politische Präsenz des christlichen Glaubens als förderlich erwies. Luther wollte keine neue Kirche gründen. Wie die anderen Reformatoren vor, mit und nach ihm wollte er die existierende Kirche zu ihren Wurzeln, zu ihrem Auftrag zurückführen, reformieren. In der Verkündigung der Gnade Gottes mit der Freiheit des Christenmenschen, in der Berufung zur christlichen Verantwortung im weltlichen Handeln, im Vorrang der Gewissensbindung vor dem Obrigkeitsgehorsam, im Beharren auf der Gleichheit aller Menschen, unabhängig von Amt und Stand, gewann die Reformation Profil. Auch die reformatorische Vorstellung von der radikalen Gleichheit aller Getauften gehört in diese Reihe. Immer steht Christus in der Mitte. Es zählt zu den Paradoxien der reformatorischen Theologie, dass sie dem Priesterstand den Abschied gab, aber zugleich alle Getauften zu Priestern erklärte. Jeder Getaufte ist zum Glaubenszeugnis in Wort und Tat berufen. 2017 erleben wir das erste Reformationsjubiläum in der Geschichte der protestantischen Kirchen, das sich mit einem Reformationsgedenken in ökumenischer Gemeinschaft verbindet.
Mit einer schon im Neuen Testament verwendeten ökumenischen Formel können die Kirchen sich gemeinsam zu dem einen Herrn, dem einen Glauben und der einen Taufe als ökumenischem Grundsakrament bekennen. Dies ist zugleich der erste Reformationsjubiläum, das auch im evangelischen Bereich weltkirchlich geprägt ist. Kirchen in Lateinamerika, in Afrika, in Asien feiern heute mit uns Refo 500, wie es an vielen Orten heißt. Der christliche Glaube versteht sich auch in den Stammlanden der Reformation nicht von selbst. Er wird zu einer Option unter anderen. Diesen Wandel müssen die Kirchen zur Kenntnis nehmen. Die Reformation war im Kern eine Bildungsbewegung. Daran können wir heute mit der Erkenntnis anknüpfen, dass Integration in ihrem Kern ein wechselseitiger Bildungsprozess ist. Schon die Reformation hat religiöse Bildung als einen zentralen Bestandteil allgemeiner Bildung verstanden. Das ist auch heute richtig. Integration schließt religiöse Bildung ein. Ein geklärtes Verhältnis zur eigenen religiösen Identität ist dabei genauso wichtig wie die Fähigkeit zur Wahrnehmung anderer religiöser Identitäten. Wenn morgen die Welt unterginge, würde ich heute noch ein Apfelbäumchen pflanzen. Kaum ein Wort Martin Luthers wird häufiger zitiert als dieses. Allerdings, es stammt nicht von Martin Luther, sondern ist erst in den Zeiten nach dem Zweiten Weltkrieg nachgewiesen. In schwerster Zeit hat es eine Haltung gelassener Zuversicht zum Ausdruck gebracht. Gelassen muss Zuversicht sein, um vor Niederlagen nicht zu kapitulieren. Gelassen muss sie auch sein, weil alles, was wir Menschen zustande bringen, vorläufig endlich ist. Aber mutig muss sie auch sein. Einzelne müssen vorangehen, damit andere sich anschließen. Manchmal muss man das Unmögliche denken, um das Mögliche zu erreichen. Ohne diese Bereitschaft hätte es nie eine Reformation gegeben. Mit dieser Bereitschaft kann sie auch in Gegenwart und Zukunft weiterwirken. Ich lese für diesen Gottesdienst aus dem Römerbrief, Kapitel 3, die Verse 21 bis 28. Paulus redet darin von der Gerechtigkeit vor Gott, die da kommt durch den Glauben an Jesus Christus, zu allen, die glauben. Denn es ist hier kein Unterschied. Sie sind allesamt Sünder und ermangeln des Ruhmes, den sie vor Gott haben sollen, und werden ohne Verdienst gerecht aus seiner Gnade durch die Erlösung, die durch Jesus Christus geschehen ist. Den hat Gott für den Glauben hingestellt zur Sühne in seinem Blut zum Erweis seiner Gerechtigkeit, indem er die Sünden vergibt, die früher begangen wurden, in der Zeit der Geduld Gottes, um nun in dieser Zeit seine Gerechtigkeit zu erweisen, auf dass er allein gerecht sei und gerecht mache den, der da ist, aus dem Glauben an Jesus Christus. Wo bleibt nun das Rühmen? Es ist ausgeschlossen. Durch welches Gesetz? Durch das Gesetz des Werkes? Nein, sondern durch das Gesetz des Glaubens. So halten wir nun dafür, dass der Mensch gerecht wird ohne
des Gesetzes Werke, allein durch den Glauben an Jesus Christus. Amen. Lecture de l'Évangile de Jean, chapitre 15, les versets 9 à 16. Tout comme le Père m'a aimé, moi aussi je vous ai aimé. Demeurez dans mon amour. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour.
Je vous ai dit cela afin que ma joie demeure en vous et que votre joie soit complète. Voici mon commandement. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Il n'y a pas de plus grand amour que de donner votre vie pour vos amis. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Je ne vous appelle plus serviteur, parce que le serviteur ne sait pas ce que son Seigneur fait. Mais je vous ai appelé ami, parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi. Je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure. Alors, ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donnera. Gott gebe uns jetzt seine Gnade und seinen Segen, um sein Wort zu sagen, zu hören und aufzunehmen. Amen. Sind Sie begeistert von Jesus Christus? Ja? Toll. Ja, darauf habe ich gehofft, dass die Antworten kommen. Begeistert von dem, was er getan hat für uns. Noch einer? Noch mehr. Durch Jesus steht der Himmel offen. Mit allem, was es im Himmel gibt, an Trost, an Liebe, an Freude, an Hoffnung, an Zuversicht, an Frieden, alles steht uns zur Verfügung. Das ist doch begeisternd. Lieben Sie Jesus Christus? Bisschen mehr Begeisterung noch. Ja? Wir lieben Kinder, wir lieben Ehepartner, wir lieben Geld, wir lieben Macht, wir lieben Sexualität, Haus, Auto und so weiter. Aber Jesus? Wer wirklich liebt, und die das schon mal erlebt haben, die wissen jetzt, wovon ich rede, dessen Herz ist voll davon. Dessen Herz läuft über. Das ist einfach nur begeisternd. Der könnte platzen vor Freude. Alles ist dann schön. Das Leben ist leicht, wie man dann so sagt, der schwebt auf Wolke 7. In dessen Herz, wer liebt, in dessen Herz ist Frieden. Der lächelt, der ist freundlich und er verbreitet Frieden, Freundlichkeit und Zuversicht. Wer liebt, für den ist der andere, den er liebt, angenehm. Für den ist er wertvoll. Er möchte mit ihm zusammen sein. Der wird zum Mittelpunkt des eigenen Lebens und er tut alles mit viel Fantasie, um sein Ziel zu erreichen. Können Sie sich vorstellen, dass Gottes Herz so voll Liebe ist, dass es platzen könnte? Liebe zu Ihnen? Dass Sie für ihn wertvoll sind? Angenehm sind, im Mittelpunkt stehen, er Gemeinschaft mit ihnen haben möchte, egal wer sie sind, egal welche gesellschaftliche Stellung sie haben, ob sie angesehen und erfolgreich sind, gut oder eben auch nicht. Ja, Gottes Liebe ist so groß, dass der Himmel geplatzt ist. Der Himmel ist geplatzt
Und Jesus ist auf die Erde zu uns Menschen gekommen. Zu uns als Menschen so tief bis ans Kreuz, um uns diese Liebe Gottes zu zeigen, die Liebe des himmlischen Vaters. Und jeden Tag geht Gott uns mit viel Fantasie auf immer wieder neuen Wegen nach, um dir zu sagen, du bist für mich im Mittelpunkt. Ich liebe dich. Du bist für mich wertvoll. Das ist das Zentrum der biblischen Botschaft. Ganz einfach. Gott liebt mich. Gott liebt dich. Und gibt es mehr zu sagen, als von der vollkommenen Liebe geliebt zu sein und wertvoll zu sein? Das ist doch fantastisch, das ist doch begeisternd und großartig. Oder gibt es etwa mehr? Und diese Botschaft ist auch heute im 21. Jahrhundert unheimlich aktuell und wichtig und lebensbringend. Und genau das ist das Zentrum der Reformation Martin Luthers, dass er irgendwann begriffen hat, ergriffen wurde, überwältigt wurde von der unendlichen Liebe des himmlischen Vaters, die uns in Jesus Christus begegnet. Dieses Überwältigtsein ist der Ursprung der Reformation Luthers. Und wer sich von dieser Liebe packen lässt, dessen Herz wird voll davon. Wenn Sie es schon mal erlebt haben, wenn Sie geliebt werden und zurücklieben, dann ist das Herz voll. Dann kann man nicht anders als zu lieben. Und darum sagt Paulus im 1. Korintherbrief, Kapitel 13, die Liebe ist das Größte, die größte Gabe Gottes. Diese Liebe, die uns in Jesus Christus begegnet. Und er führt aus, wenn du alle Geheimnisse verstehen würdest, könnte auch sagen, auf alle theologischen Fragen eine Antwort hättest, aber du hättest die Liebe nicht, dann wärst du nichts. Und wenn du alle Sprachen sprechen würdest, und liebe Eltern, hört zu, und wenn eure Kinder 4 oder 5 Sprachen oder 7 Sprachen lernen würden und würden nicht diese Liebe kennenlernen, dann wäre es nichts, sagt Paulus. So bedeutend ist es. Und wenn wir alle Lehren der Kirche verstehen würden und würden alle liturgischen Formeln beherrschen, wenn wir die Liebe nicht haben, ist das ohne Bedeutung. Und Jesus fasst selbst seine Botschaft zusammen in dem Doppel- bzw. Dreifachgebot der Liebe. Du sollst Gott lieben und deinen Nächsten wie dich selbst. Und soweit ich weiß, hat der Kirchenvater Augustinus auf die Frage, wie soll ich als Christ leben, geantwortet, liebe und sonst tue, was du willst. Stimmt das? Ja, ne? Denn wenn wir in der Liebe leben, wenn wir lieben, machen wir alles richtig. Und nun frage ich Sie noch einmal, lieben Sie Jesus Christus? Sind Sie angefüllt von der Liebe, begeistert von dieser Botschaft? Wenn bei einem Fußballspiel ein Tor fällt, dann jubeln Zehntausende Fans und singen sich die Kehle aus dem Hals, auch wenn sie nicht singen können. Sie singen trotzdem, zwar von Herzen. Aber was Jesus getan hat, ist doch viel mehr. Viel mehr Grund begeistert sich die Kehle aus dem Hals zu singen und hinauszuschreien, nicht den Namen eines Torschützen, sondern den Namen des Sohnes Gottes, Jesus Christus. Vor Begeisterung singen Sie, auch wenn Sie es nicht können, singen Sie von Herzen. Diese Begeisterung, dass die wieder spürbar ist unter uns. Und ihr Lieben, wenn wir über Erneuerung der Kirchen reden,
dann können wir über Strukturen reden, die verändert werden müssen. Und es gibt so viele erstarrte Strukturen in den Kirchen. Aber wenn wir dann neue schaffen, die erstarren auch wieder. Und ohne die Liebe bringt es nichts. Wir können über kirchliche Lehren und Moralvorstellungen, über kirchliche Gewohnheiten reden und wir können sie verändern, aber ohne diese Liebe Christi wird es kein neues Leben bringen. Ohne die Liebe Christi, ohne Christus in der Mitte, dass diese Liebe uns anfüllen kann, hat jeder Erneuerungsversuch keinen Wert. Deshalb beginnt eine Erneuerung der Kirche nicht irgendwo in irgendwelchen Hierarchien der Kirche, sondern sie beginnt hier, bei Ihnen und bei mir im Herzen. Dort beginnt sie. Und diese Liebe ist kein romantisches Gefühl, sondern eine starke, dynamische Kraft. Diese Liebe klammert sich nicht fest an Formen und Strukturen. Sie gibt sich auch nicht zufrieden mit einem Status quo, dass wir schon irgendwie in die Runden kommen, sondern sie bricht auf in eine von Gottes Geist bestimmte Zukunft. Diese Liebe jammert auch nicht über Probleme und Hindernisse und sagt, es ist alles so furchtbar und so schwer, sondern sie sucht immer wieder neue Wege, um den Geliebten zu suchen und zu finden. Da muss ich mal eine kurze Geschichte erzählen. Vor Jahren hatte ich mein goldenes Hochzeitspaar und die ist wahre Geschichte. Und der goldene Mann, der erzählte mir, als er jung war, da war seine Frau erst 16 oder 17 und er war so verliebt. Aber der Vater, der hat im wahrsten Sinne des Wortes seine Tochter mit dem Schrotgewehr bewacht. Der stand am Fenster und guckte, ob da er nun kommen würde. Aber weil er voll Liebe war, hat er sogar den Vater überlistet und hat diese Tochter zur Frau bekommen. 50 Jahre später war goldene Hochzeit. Die Liebe überwindet Hindernisse, überwindet Schwierigkeiten mit viel Fantasie und Kraft. Und wer so liebt, der vergräbt sich nicht in einer scheinbar kirchlichen Welt, beschäftigt sich nicht mit sich selbst, sondern bricht auf zu den Menschen, um die Menschen für Gott zu suchen und zu finden. So wie Gott sich ja auch nicht vergraben hat im Himmel und hat gesagt, mal sehen, ob die Menschen zu mir kommen, sondern er ist aufgebrochen zu den Menschen, um uns zu finden in Christus. Und Pfingsten ist diese Liebe Gottes, die in Jesus sichtbar wird, wie brennende Flammen in die Herzen der Christen gekommen. Und das gab ihnen das Feuer und die Begeisterung, die Botschaft Jesu zu leben und weiterzugeben. Und wenn wir eine Erneuerung der Kirche wollen, wenn Sie eine Erneuerung der Kirche wollen, heute für die Zukunft, wollen Sie das? Ja. Ja oder nicht? Also ist noch was notwendig. Lassen Sie sich wieder neu anstecken. Lassen Sie sich wieder neu packen von dieser Liebe Gottes, von der Liebe Jesu Christi. Geben Sie der Liebe Jesu Christi Raum in Ihren Herzen. Geben Sie der Liebe Jesu Christi Raum in den Gottesdiensten, in den kirchlichen Veranstaltungen, in allem, was wir im Bereich der Kirche tun, in den Strukturen und Lehren und sonst wo. Denn ohne die Liebe Jesu Christi in der Mitte, ohne Christus selbst, ist unser kirchliches Leben und unsere ganzen Kirchen, sind sie tot und überflüssig. Ohne Christus sind sie ein Ballast der Geschichte. Aber mit der Liebe Christi sind sie das Wichtigste für diese Welt. Denn mit der Liebe Christi
ist da ein Ort, wo der Himmel Gottes ein Stück weit aufleuchten kann. Und was braucht diese Welt mehr, als dass der Himmel Gottes, der Friede, die Freude, die Liebe, der Trost, die Kraft Gottes, die Zuversicht, dass sein Ort ist, wo das ein wenig aufleuchten kann, damit die Menschen Gott finden und damit Gott seine Menschen findet. Erlauben Sie, dass Gott durch Sie in diese Welt kommt und werden Sie zur Sonne, die aufgeht in ihrer Pracht. Das singen wir jetzt. Die Gott lieben werden sein wie die Sonne, die aufgeht in ihrer Pracht. Amen. Königliche Hoheit, liebe Schwestern, liebe Brüder, Sie sehen, der Kleiderstil unter uns ist ganz verschieden. Auch die Art der Predigt ist verschieden. Und doch konnte ich jetzt feststellen, bei der Predigt von meinem Freund und Bruder Pastor Heinz, dass wir dieselben Inhalte haben. Und das ist ja das Wichtigste. Im Evangelium, das wir heute gehört haben, wird von Gott als Vater gesprochen. Das ist die große Offenbarung, die große Mitteilung von Jesus Christus, dass Gott unser Vater ist. Und dieses Vatersein ist ja mit Liebe verbunden. Vater bindet uns an unseren Ursprung. Vater heißt,
dass wir von Gott erschaffen sind durch die Liebe unserer Eltern, jeder von uns. Das heißt, dass jeder von uns von Gott gewollt ist. Und es ist ja erstaunlich, die Milliarden Menschen, die es auf der Erde gibt und die es gab und die es hoffentlich noch geben wird in der Zukunft, alle sind irgendwie genetisch verschieden, alle haben ein anderes Gesicht, sogar Zwillinge. Meistens kann das zwar nur dann die enge Familie unterscheiden, aber jeder von uns ist einzigartig als Mensch, weil wir von Gott aus Liebe geschaffen sind. Wir haben unseren Ursprung in dieser Liebe Gottes. Und das ist eine Botschaft, die Jesus Christus uns nahegebracht hat, die müsste man in die Welt schreien. Wenn ich lese, wie viele Leute, hier in Luxemburg auch, an Einsamkeit leiden, wie viel Einsamkeit sich hinter wunderbaren Häuserfassaden verbirgt, wenn ich die Statistiken von Selbstmord sehe und die Zahl der Jugendlichen, die Selbstmord begehen, wo wir dabei sind, eine Gesellschaft zu werden, die so wohlhabend ist, aber irgendwie den Horizont des Seins verloren haben. Die Liebe. Weil Liebe ist das, was uns am Leben hält. Durch Liebe sind wir entstanden. Und die Liebe Gottes ist auch der ganze Horizont unseres Lebens, vom Anfang bis zum Ende. Und ich habe es ja jetzt angedeutet, diese Liebe Gottes, die dringt nicht immer durch, weil es gibt ja so viel in unserem Leben, was auch dieser Liebe widerspricht. Beziehungen brechen ab, Ehen werden manchmal geschieden. Und je älter ich werde, desto mehr vergleiche ich mich selbst mit einem Baum, wo es so manche Äste gibt, wo nichts mehr blüht, wo alles tot zu sein scheint. Das ist eigentlich das, was wir Sünde nennen in der Kirche. Diesen Mangel an Leben, diesen Mangel an Liebe. Und Sie sehen ja, in den germanischen Sprachen ist Leben, Liebe. Das ist ja dasselbe Wort. Leben, Liebe, Love, Life, leeft, leben. Dieselbe Etymologie, weil sie sich ja berühren, Liebe und Leben. Und diese Liebe, wie kann ich sie in meiner menschlichen Begrenztheit, in meiner Sündhaftigkeit erfahren? Oh, denken Sie, jetzt kommt er mit der Rechtfertigungslehre. Ne? Aber das ist ja kein Problem mehr für uns. Wir haben eine gemeinsame theologische Erklärung darüber. Wir sehen das gemeinsam heute. Ne? Wir haben eine gemeinsame Sprache dafür gefunden. Aber für mich liegt der Grund der Hoffnung in der Treue Gottes. Weil wie könnte Gott Liebe sein, wenn er nicht treu ist? Ne? Probieren Sie mal, wenn ein Jugendlicher, ein junger Mann, einem Mädchen sagt, ich habe dich so schrecklich gern, ich möchte am liebsten ein Jahr mit dir zusammen sein. Dann ist es keine Liebe und kein Mädchen, das nur etwas Grips im Kopf hat, wird darauf eingehen. Auch wenn es manchmal sich herausstellt, dass es nur ein Jahr gedauert hat. Aber wenn man von Liebe spricht, dann meint man die Ewigkeit.
Und Gott ist die Liebe, Gott ist der absolut Treue. Seine Liebe verlässt uns nicht. Er hat eine Allmacht der Liebe. Wenn wir von Gott als allmächtig sprechen, auch später im Glaubensbekenntnis, dass wir jetzt gemeinsam beten werden, so bedeutet das für mich zuerst, dass Gott die Fähigkeit hat, jeden Menschen heute auf der Welt, in der Vergangenheit, in der Zukunft so zu lieben, als ob es der einzige Mensch auf Erden wäre. Das können wir nicht, brauchen wir auch nicht. Das ist Gott. Und diese Treue Gottes führt dann dazu, dass dieser Gott Mensch wird. Jesus Christus ist das Sakrament der Liebe Gottes. Gott teilt unsere Körperlichkeit mit dem Schönen und dem weniger Schönen, der Begrenztheit, sogar bis hinein in den Tod. Und dazu noch ein besonders grausamer Tod am Kreuz. Das ist die Liebe Gottes. Und wir, die wir Gott als Vater haben, haben jetzt Jesus als unseren Bruder und Freund. Unser Gottesdienst ist Dienst in dieser Beziehung der Freundschaft zu Jesus Christus, wo er uns in diese, jetzt wollte ich Sohnschaft sagen, aber da fühlen die Frauen sich ausgeschlossen. Ich sage, als die Kindheit, Kindsein hineinbringen, diese besondere Beziehung zum Vater. Ich habe einmal in einer meiner Predigten, da habe ich das gerade erlebt, wie ein 10-jähriger Sohn, der seinen ersten öffentlichen Fußball, das erste öffentliche Fußballspiel hatte, ganz darauf aus war, dass sein Vater dieses Spiel sehen könnte. Der Blick des Vaters ist wichtig für uns. Und fragen Sie die Psychologen, wir leiden darunter, wenn dieser Blick des Vaters nicht vorhanden ist. Wir leben aber im Blick Gottes, unseres Vaters. Wir leben in dieser Beziehung als Kinder Gottes mit Christus als unserem Freund und Bruder. Und so wie Christus unseren Weg der Menschheit gegangen ist, bis in den Tod hinein, so wird unser menschlicher Weg jetzt zum Weg Christi. Das heißt, wir sind nie mehr allein, wir sind nie ohne die Liebe Gottes. Aber Christsein ist ja etwas, was uns nicht der Welt entfremdet, sondern Christsein führt uns in das Herz der Welt hinein. Man kann nicht Christ sein, wenn man nicht auch alle anderen Menschen, ob sie dieselbe Farbe haben, ob sie dieselbe Gedanken haben, ob sie dieselbe Religion haben oder nicht, alle Menschen sind Kinder Gottes und allen Menschen wird diese Liebe Gottes zuteil. Und wissen Sie, diese Liebe Gottes gegenüber anderen anzunehmen, ist das beste Mittel gegen Klerikalismus. Weil wie könnte ich mich irgendwie als etwas Besseres vorkommen, weil ich eben Bischof bin oder Erzbischof bin? Das ist ja unmöglich,
Weil mein Glaube sagt mir ja, dass Gott für jeden von ihnen dieselbe Liebe hat wie für mich. Dass es also diese Liebe Christi ist, die mich treiben muss, um im Dienst der Kirche zu stehen. So wie auch die Pastoren im Dienst der Kirche stehen. Und ich glaube, liebe Schwestern, liebe Brüder, dass es auch diese Liebe ist, die uns zusammenbringen muss. Wir haben viele theologische Probleme ausgeräumt. Es gibt noch welche, wo wir verschiedene Ansichten haben, verschiedene Theologien haben. Aber wenn wir diese Liebe Jesu Christi leben wollen, dann müssen wir doch erfinderisch werden, neue Einsichten bekommen, nach vorne denken können, um auch diese Änderungen, wenn sie wesentlich sind, zu überwinden. Aber das wird nur funktionieren, wenn wir uns besser kennen, wenn wir uns in der Verschiedenheit nicht nur annehmen, sondern achten und schätzen. Wenn ich zu meinen protestantischen Freunden sagen kann, ich schätze dich so sehr, weil du in einem Punkt anders bist, das anders siehst als ich, weil das für mich eine Herausforderung ist, für meinen Glauben. Sie wissen, dass ich lange Jahre in Tokio war. Einige Jahre davon war ich auch Pfarrer der katholischen deutschsprachigen Gemeinde. Natürlich hatten wir eine protestantische Schwestergemeinde in der Kreuzkirche in Gotanda. Und einmal im Jahr hatten wir Kanzeltausch. Das erste Jahr hatte ich Angst, weil ich wusste ja gar nicht, wie ein Gottesdienst da genau abläuft. Ich wusste nur, dass ich viel länger predigen muss als in der katholischen Kirche. Das ist ja das Schöne, wenn man katholischer geistlich ist, weil es steht immer so schön für die Leute. Aber wenn die Predigt schlecht ist, es gibt ja den ganzen Gottesdienst, ist nicht so schlimm. Aber wenn in der protestantischen Kirche die Predigt schlecht ist nicht gut. Das war so ein Druck, der auf mir war. Als ich auch in das Kirchengebäude hineinkam, dachte ich, oh, das ist so kalt. Da fehlt die Wärme, die Atmosphäre. Ist streng. Vielleicht denken Sie genau das Gegenteil davon, wenn Sie in diese Kathedrale kommen. Ne? Ist viel zu viel und so weiter. Ne? Gewänder viel zu bunt. Ich konnte mich einleben. Ich konnte meine Angst überwinden und ich schätze mich glücklich darüber. Wir konnten zusammen ein Stück Christenheit, kirchliche Gemeinschaft in Tokio leben. Und ich hoffe mir von ganzem Herzen, dass wir das nicht nur in Tokio, sondern in Luxemburg und auf der ganzen Welt tun können. Weil, wenn wir von Liebe sprechen und uns gegenseitig geringschätzen, wird kein Mensch uns unseren Diskurs von Liebe glauben. Einen gemeinsamen Weg der Verkündigung ist notwendig, wenn jeder von uns seinen eigenen Glauben, katholisch oder protestantisch, ernst nehmen möchte. Vielen Dank, dass Sie hier sind. Vielen Dank, dass wir zusammen über Gott sprechen können. Vielen Dank, dass wir zusammen beten und singen können. Amen.
Das Wort Gottes war für Martin Luther Quelle und Leitschnur zur Erneuerung der Kirche, aber zunächst einmal des Glaubens, des eigenen Glaubens. Und das soll es auch heute sein. Und deshalb möchten wir Ihnen einen Bibelvers mitgeben, einen Bibelvers schenken, damit Sie ihn sich zu Hause ansehen und immer wieder neu das Wort Gottes in sich aufnehmen für die Erneuerung Ihres eigenen Glaubens und dadurch auch der Kirche. Wir bringen die Bibelverse gleich durch die Reihe. La parole de Dieu était pour Martin Luther comme le fondement, comme la source. Nous voulons puiser ce soir avec vous à la source de la parole de Dieu. Chacune et chacun aura un verset biblique, un verset tout particulier pour toi, une parole qui touche ton cœur, qui touche ta vie.
Als starkes Zeichen unserer Verbundenheit in Christus, der uns hier zusammenführt, wird nun Erzbischof Jean-Claude Hollerich gemeinsam mit Pastor Karl Marhofer und Pastor Hans-Martin Heinz eine symbolische Friedenskerze anzünden. Anschließend laden wir alle Teilnehmerinnen und Teilnehmer ein, sich gegenseitig diesen ersehnten Frieden weiterzureichen. Es ist letztlich der Gruß des auferstandenen Christus. Sein Versprechen gilt. Sein Auftrag geht an jeden von uns. Wenn du Menschen in die Augen schaust, wenn du offene Worte sprichst, wenn du die Hand reichst, dann kann Friede in dir Raum gewinnen und neue Kreise ziehen. Und die Welt wird zur Heimat, in der Menschen in bunter Verschiedenheit, in Gerechtigkeit und ohne Angst zusammenleben. So wirst du geborgen und gesegnet sein im Gott des Friedens. Sie dürfen sich nun gegenseitig den Frieden wünschen. Dazu dürfen Sie auch aufstehen. Der Friede Christi. Wir wollen nun gemeinsam, auch als Zeichen der Einheit unter uns und mit allen Christen auf der Welt, das Glaubensbekenntnis sprechen. Den Text finden Sie auf der Rückseite. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus,
gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des mächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Sie dürfen sich wieder hinsetzen.
Lieber Vater im Himmel, wir danken dir für die wunderbare Botschaft, die du uns in Jesus Christus gegeben hast. Hilf uns, diese Botschaft weiterzusagen und zu leben, indem wir uns gemäß deinem Auftrag besonders um die Ärmsten und Schwächsten kümmern. Gib uns auch die Kraft, allen unseren Mitmenschen offene Ohren für ihre Sorgen und Nöte zu schenken, damit sie sich bei uns geborgen und daheim fühlen. Wir vertrauen deiner Liebe, deiner Barmherzigkeit und deiner Treue, die verfolgten Christinnen und Christen und die christlichen Kirchen an. Stärke und begleite sie in der Gemeinschaft mit dir. Wir denken aber auch an diejenigen, die der Macht erliegen, andere zu verfolgen. Schenke ihnen Umkehr und Treue und Mut zum Tun des Guten und Gerechten. Öffne unsere Herzen, sodass die Kirchen Orte werden, wo weder Hautfarbe noch Geschlecht noch soziale Herkunft zählen, sondern nur, dass wir Menschen sind, Menschen, die du liebst. Hilf uns, dass die Kirchen zur Versöhnung unter den Konfessionen weiter vorankommen. Wir brauchen mehr als Freundlichkeit und mehr Verbindlichkeit. Fülle uns dafür an mit deinem Heiligen Geist. Sehen als Land, als Grand-Duc, an großherzogische Familie, an die Regierung. C'est dans la confiance en toi que nous désirons préparer l'avenir. Nos églises ont besoin de grandes transformations et réformes. Nous prions pour que ton esprit nous guide. Nous te prions pour les autorités paroissiales, afin qu'avec courage ils se saisissent des défis de l'avenir. Nous nous souvenons de celles et ceux, migrants et migrantes, qui cherchent accueil chez nous. Donne-leur ce dont ils ont besoin et montre-nous où tu as besoin de nous. En ces temps de relativisme et de populisme, permets à nos églises d'être authentiques et de puiser leur force dans le message de l'Évangile. Garde-nous confiants devant les incertitudes du temps et confiants que ta générosité se renouvelle de jour en jour. Nos pensées retournent 500 ans en arrière et nous ne voulons pas retomber dans les vieux schémas. Aide-nous à nous demander ce que toi tu dirais et ferais aujourd'hui parmi nous. Gemeinsam mit allen Christinnen und Christen der Welt beten wir mit den Worten, die Jesus uns gelehrt hat. Vater unser,
Ich habe noch ein paar Dinge anzusagen. Und zwar, zunächst einmal möchte ich meine Freude zum Ausdruck bringen über alle, die an diesem Gottesdienst mitgewirkt haben, die es ihn vorbereitet haben, die es möglich gemacht haben, dass wir heute Abend diesen Gottesdienst feiern konnten. Es war ein ausgezeichnetes ökumenisches Miteinander, weil es geprägt war vom gemeinsamen Glauben. Es war ein Zeichen des gemeinsamen Glaubens, ohne dass wir große Konferenzen abhalten mussten und theologische Fragen klären mussten, sondern die Einheit haben wir im Glauben gefunden. Und es war auch ein Zeichen des Aufbruchs in den Kirchen. Und ich hoffe, dass dieses Zeichen des Aufbruchs lange nachwirkt in Luxemburg, in allen Kirchen, dass sie Vorbild werden für den Aufbruch der Erneuerung der Kirchen vom Evangelium her. Das wäre klasse. Das wünsche ich Ihnen. Das Zweite, am Ausgang erbitten wir eine Spende für die Kosten, die im Zusammenhang mit den Veranstaltungen zum Reformationsjubiläum entstanden sind. Wir würden uns freuen, wenn Sie das unterstützen würden. Und als Drittes habe ich noch ein Geschenk für Luxemburg. Ja, davon kriegen Sie nicht alle was ab. Eine Playmobil-Figur von Martin Luther. Ja, mehr konnte ich mir nicht leisten für Luxemburg. Das ist auch eine Erinnerung an die kurze evangelische Geschichte, die es ja auch im Großherzogtum gegeben hat und die wir als evangelische Christen ja hoffen, dass die nie vergessen wird. Und ein Zeichen auch, dass die Erneuerung nicht aufhört. Ich möchte diese Playmobil-Figur, ja, wenn man das nun nicht allen Luxemburgern schenken kann, dann kann man es einem schenken, nämlich eurer königlichen Hoheit. Ja. Und wenn Sie dann mit Ihren Enkeln vielleicht die zusammenbauen, vielleicht kommt dann so ein bisschen lutherischer Geist wieder auf das Großherzogtum über. Die Art und Weise, wie Pastor Heinz jetzt gesprochen hat, lässt ja schon darauf anklingen, er hat ja eigentlich schon Luxemburg verlassen, hat schon Abschied gefeiert mit seiner Gemeinde. Und ich glaube, ein Geschenk, was wir ihm geben können, ist den Segen Gottes auf ihn und seine Frau herabzurufen. Der allmächtige Gott segne euch. Er lasse seine Liebe in euch wachsen. Er mache euch immer wieder zu Menschen, die alle Widerstände überwinden können und glücklich sind im Frieden Christi. So segne sie der allmächtige und barmherzige Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen. Aber das geht nicht so einfach. Jetzt möchte ich Sie bitten, zusammen mit Pastor Marhofer auch mir den Segen zu geben, der ja hier bleibt, ne? Für meinen Dienst an meiner Kirche in Luxemburg. Euch Frau auch. Ne? Mir soll es heute geben. Ja. Doch. Ich sage was. Ja. Es segne euch, Gott, der Allmächtige und Barmherzige. Erfülle euch an mit der Kraft seines Heiligen Geistes und mit der Liebe Jesu Christi, dass ihr immer wieder neu in seinem Namen mit Liebe und Treue euren Dienst tun könnt, zum Segen für eure Kirche,
So segne euch Gott, der Allmächtige und Barmherzige, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Oh. Ist komplizierter, ne? Und als die gesegnet sind, können wir jetzt auch Segen spenden. Ne? Ja, genau. Aber wir singen vorher noch ein Lied. Jo. Wir singen jetzt, wenn man so will, den Reformationsschlager. Ein feste Burg ist unser Gott. Das ist in den evangelischen Kirchen so das Reformationslied. Und das ist schön, dass wir das heute zusammen singen. Im Text ist nichts, was wir nicht mitsingen könnten. Wer
Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse leuchten sein Angesicht über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch seinen Frieden. Geht hin im Frieden unseres Herrn und bringt diesen Frieden in die Welt. Amen. Und jetzt singen wir ein Lied, da dürfen Sie alle mit einstimmen. Bleiben Sie dazu stehen, dann können Sie besser tanzen.